And the Oscar goes to der Winter in der Schweiz in seiner Rolle als Herbst, weil, schau mal, wir haben kein bisschen Schnee, die Sonne scheint, es hat nicht einmal Wolken, ja, oh, schau mal, die Sonne, schau mal, die Sonne scheint, was für ein schönes Wetter, aber es ist so, oh nein, Moment schnell, es ist gar nicht kalt, schau mal, was ich habe. Ganz fette, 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 wirklich ganz fette Winterhandschuhe. Aber es ist so ungewohnt, mit denen zu fahren. Ich habe sogar müssen da die Kupplung regulieren, zum wenigstens können kuppeln und bremsen, weil ich wäre sonst mit den Fingern gar nicht angekommen. Ich habe versucht, schon seit etwa über einer halben Stunde zu aufnehmen, aber die Finger sind so fett gewesen, dass ich beim Drücken ist es gar nicht gegangen. So, jetzt ist es am Aufnehmen. God damn. So, nicht nur die Winter, ich habe nicht nur die Winterjacke, ah, nicht nur die fette Winter, ah fuck, was ist los? Eine Ewigkeit später. Ich habe nicht nur die fette Winterhandschuhe an, sondern einen ganz hübschen und kompletten Gore-Tex-Anzug. Und, ja klar, mit dem Anzug hast du ja nicht kalt. So, bedeutet, kannst du ruhig fahren. Obwohl, man muss sagen, man kann nicht so fahren, als wäre Sommer. Weil die Straßen sind die meisten schon gesalzt oder wie man das richtig sagt. Und es ist eigentlich nur zum hübsch und schön fahren. Nicht von Vollgas, nicht von voll in der Kurve reinzufahren, nicht von all das, was wir sonst der Fahrer gerne machen. Sondern es ist mehr zum Geniessen. Das schöne Wetter ist da, man kann Töff fahren, ist okay. Man muss aber sehr, sehr anständig fahren. Eben wie gesagt, ganz in aller Ruhe, normal, ohne Stress, ohne Kurven. Ja doch mit Kurven, aber eben wie gesagt, nicht unbedingt mit dem Knie auf dem Boden. Schau, mein Vater. Zwei Sachen, die ich sagen wollte. Ich habe wirklich keine Ahnung, was passiert ist in meinem letzten Rückblick-Video, das ich gemacht habe für 2016. Ich habe es so exportiert, wie ich es immer exportiert habe, und ich habe es so hochgeladen auf YouTube, wie ich es eigentlich immer mache. Aber irgendwie auf alle Mobildevices ist es halt nicht mehr gegangen. Alle die, die über das Handy YouTube haben oder über den iPad oder wo auch immer, ist es einfach nicht verfügbar gewesen. Und das nervt mich ein bisschen. Weil ich habe mir irgendwie, also irgendwie, ich gebe mir Mühe, für so Sachen zu laden, um so Sachen zu schneiden. Und dass es nachher in diesen Devices nicht mehr geht, ist es ein bisschen schade. Trotzdem kann man das Video über Laptops und über Computers anschauen. Wenn ihr mir einen kleinen Gefallen machen wollt, könnt ihr sehr gerne mein Video über den Laptop oder wie gesagt über den Computer anschauen. Das würde mich sehr, sehr freuen, weil ich habe wirklich das Gefühl, es ist ein sehr lustiges Video, es ist ein tolles Video. Die hat gerade so komisch angeschaut. Und als Allerletztes, from the bottom of my heart, wünsche ich euch einen ganz guten Rutsch. Ich hoffe, ihr habt einen schönen 2016 gehabt. Sind ihr bitte, bitte, bitte vorsichtig auf der Straße, vor allem die, die arbeiten müssen, so wie ich. Es sind Festtage, man weiß, was passiert, wenn man feiern tut. Vielleicht trinkt man etwas und es kann sehr, sehr schnell einen Unfall geben. Einfach bitte sehr vorsichtig sein. Das ist eigentlich alles gewesen. Merci vielmals für alles. Jetzt fehlt die andere Hand. Danke für euren Support und ich hoffe, wir sehen uns wirklich bald wieder. Eben wie gesagt, ich werde nicht aufhören zu fahren. Schau mal, was für einen schönen Anzug das ich habe. Mit dem Sind meine Nippen warm. Merci vielmals fürs Zuschauen und ich hoffe, wir sehen uns bald wieder. Ciao! I can take salt on your skin. I can taste salt on